Langsam Halt! Zum Zweikampf! Ich fordere dich heraus! Sind dir vielleicht die Stiefel zu groß? Vorsicht, nicht stolpern! Halt, sag ich! Ich bin Ronwit von Sümpfle, gebunden durch einen heiligen Eid! Oh, das ist hart, mein Beileid. Der Jungfer Heidel, der Ehre zu erweisen, der schönsten aller mir bekannten Jungfern, in dem ich 100 Ritter im Duell besiege. Nun aber, Spornstreichs gezogen, nach dir kommen noch 99 weitere!